Tschüss, Alfred. Bis heute Abend. Ja, jetzt der Abwasch. Oh je, ist das viel. Mama mia. Naja, dann mal los. Machen wir mal das Radio an. Das bisschen Haushalt macht sich von allein, sagt mein Mann. Das bisschen Haushalt kann so schlimm nicht sein, sagt mein Mann. Eine Frau sich überhaupt beklagen kann, ist unbegreiflich, sagt mein Mann. Das bisschen Kochen ist doch halb so wild, sagt mein Mann, was für den Abwasch ganz genauso gilt, sagt mein Mann. Jetzt ja, jetzt muss ich ja noch abtrocknen. Alles fertig, super. Tschüss, Alfred. Bis heute Abend. So, dann noch mal schnell die beiden Teller reinmachen. In die Spülmaschine. Das ist auch erledigt. So, upsala. So, hier ein bisschen. Ja, hallo Helga, hier ist Annette. Ich wollte mal hören, wie es dir geht. Ach Annette, das ist ganz schlecht jetzt. Ich habe gar keine Zeit. Ich muss einen Riesenabwasch machen. Wieso, hast du keine Spülmaschine? Nee, habe ich nicht. Davon hält mein Mann überhaupt nicht. Ach, das ist ja unglaublich. Na gut, dann melde ich mich wieder bei dir, ja? Ja, dann bis später. Also, Ja, tschüss, tschüss. Ach, geht's mir gut. Mein Geschirr wäscht die Spülmaschine und ich kann lesen.